Hello guys, welcome to lesson number 4 of Learn German through English lesson series by Ifactner.com. In lesson number 4, we will discuss how do we express ourselves in German when we are happy, when we are sad, and so on. Let's begin our lesson number 4. Moods are called Stimmungen. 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 In German, moods, Stimmungen. I am happy. Ich bin fröhlich. Ich bin fröhlich. Ich bin fröhlich. I am happy. Ich bin fröhlich. I am sad. Ich bin traurig. Ich bin traurig. Ich bin traurig. I am sad. Ich bin traurig. I am excited. Ich bin aufgeregt. Ich bin aufgeregt. Ich bin aufgeregt. I am excited. Ich bin aufgeregt. I am energetic. Ich bin energisch. Ich bin energisch. Ich bin energisch. I am energetic. Ich bin energisch. I am lonely. Ich bin einsam. Ich bin einsam. Ich bin einsam. I am lonely. Ich bin einsam. I am good. Ich bin gut. Ich bin gut. Ich bin gut. I am good. Ich bin gut. I am tired. Ich bin müde. Ich bin müde. Ich bin müde. I am tired. Ich bin müde. I am surprised. Ich bin überrascht. Ich bin überrascht. Ich bin überrascht. I am surprised. Ich bin überrascht. I love you. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. I love you. Ich liebe dich. I hate you. Ich hasse dich. Ich hasse dich. Ich hasse dich. I hate you. Ich hasse dich. Guys, this time I will repeat the lesson in German, so please listen to me carefully. Stimmungen. Ich bin fröhlich. Ich bin traurig. Ich bin aufgeregt. Ich bin energisch. Ich bin einsam. Ich bin gut.
Ich bin müde. Ich bin überrascht. Ich liebe dich. Ich hasse dich. Guys and girls, now it's time to do some exercise. This time I will speak in English and you will speak in German. Let's start. Moods. Yes, Stimmungen. I am happy. Yes, ich bin fröhlich. I am sad. Yes, ich bin traurig. I am excited. Yes, ich bin aufgeregt. I am energetic. Yes, ich bin energisch. I am lonely. Yes, ich bin einsam. I am good. Yes, ich bin gut. I am tired. Very good. Ich bin müde. I am surprised. Yes, ich bin überrascht. I love you. Yes, ich liebe dich. I hate you. Yes, ich hasse dich. Guys and girls, thank you very much for joining me for lesson number 4. If you would like to do some exercises, then please visit me on ifactner.com. Please subscribe to my channel and give this video a thumbs up. I will see you in the next lesson. Until then, take care. Bye bye.